Springe nach deinem Stock und lass es. Du hast wohl recht, ich finde nicht die Spur von einem Geist. Alles ist zu trist. Dem Hund, wenn er nicht gezogen wird. Weise befreit sind Strom und Bäche durch des Frühlings holden belebenden Blick. Im Tale grünet Hoffnungsglück. Der alte Winter in seiner Schwäche zog sich in raue Berge zurück. Von dorther sendet er fliehend nur ohnmächtige schauerkörnigen Eises in Streifen über die grünende Flur. Aber die Sonne duldet kein Weißes. Überall regt sich Bildung und Streben. Alles will sie mit Farben beleben. Daran Blumen fehlt's im Revier. Sie nimmt geputzte Menschen dafür. Ich höre schon des Dorfs Getümmel. Hier ist des Volkes wahrer Himmel. Zufrieden jauchzet, groß und klein. Hier bin ich Mensch. Hier darf ich sein. Von euch, dass ihr uns heute nicht verschmäht und unter dieses Volksgedräng als ein so hochgelaber geht, so nehmt auch den schönsten Krug, den wir mit frischem Trunk gefüllt. Ich bringe ihn zu und wünsche laut, dass er nicht nur den Durst euch stillt, die Zahl der Tropfen, die er hegt, sei euren Tagen zugelegt. Ich nehme den Erquickungstank, erwidere euch allen Heil und Dank. Gesundheit dem bewährten Mann, dass er noch lange helfen kann. Großer Mann bei der Verehrung dieser Menge haben. O glücklich, wer von seinen Gaben solch einen Vorteil ziehen kann. Der Menge Beifall tönt mir nun wie Hohn. Wie könnt ihr euch darum betrügen? Tut nicht ein braver Mann genug, die Kunst, die man ihm übertrug, gewissenhaft und pünktlich auszuüben? O glücklich, wer noch hoffen kann, aus diesem Meer des Irrtums aufzutauchen. Was man nicht weiß, das eben brauchte man. Und was man weiß, kann man nicht brauchen. Doch lass uns dieser Stunde schönes Gut durch solchen Trübsinn nicht verkümmern. Betrachte wie in Abendsonne Glut die grün umgebenden Hütten schimmern. Sie rückt und weicht, der Tag ist überlebt. Dort eilt sie hin und fördert neues Leben. Oh, dass kein Flügel mich vom Boden hebt, ihr nach und immer nachzustreben. Ein schöner Traum, in dessen sie entweicht. Ach, zu des Geistes Flügeln wird so leicht kein körperlicher Flügel sich gesellen. Doch ist es jedem eingeboren, dass ein Gefühl in auf und vorwärts dringt. Wenn über uns im blauen Raum verloren ihr schmetternd Lied die Lerche singt. Wenn über schroffen Fichtenhöhen der Adler ausgebreitet schwebt und über Flächen überseen der Kranich nach der Heimat strebt. Ich hatte selbst oft grillenhafte Stunden, doch solchen Trieb hab ich noch nie empfunden. Man sieht sich leicht an Wald und Feldern satt. Des Vogels Fittich werd ich nie beneiden. Wie anders tragen uns die Geistesfreuden von Buch zu Buch, von Blatt zu Blatt. Du bist ja nur des einen Triebs bewusst, du lerne nie den anderen kennen. Zwei Seelen wohnen, ach, in meiner Brust. Die eine will sich von der anderen trennen. Die eine hält in derber Liebeslust sich an die Welt mit klammernden Organen. Die andere hebt gewaltsam sich von Dust zu den Gefilden hoher Ahnen. Oh, gibt es Geister in der Luft, die zwischen Erd und Himmel herrschend heben? Steiget nieder aus dem goldenen Duft und führt mich weg zu neuem, buntem Leben. Ja, wäre nur ein Zaubermantel mein und trüge mich in fremde Länder. Mir sollte um die köstlichsten Gewänder nicht feil um einen Königsmantel sein.